Versuch Ein weißes Pferd in dunkler Nacht, Ein bleicher Reiter hält die Wacht, Dich sicher durch den Sturm gebracht, Zu früh fast dich betrogen. Ein kleines Kind schreit laut und klar, Die Angst vor Schatten immer da, Er kennt, was sein wird und was war, Hätt selbst sich fast belohnt. Keine Worte gibt es nun, die meinen, was sie sagen, Keine Brücken gibt es mehr, nur graue Schleier tragen, Das Antlitz jener Wahrheit, die keiner jetzt mehr kennt, Verzweiflung hat das Sagen, das letzte Tor, es brennt. Versuch die Dinge zu verstehen, Zieh dich nicht um und bleib nicht stehen, Zerstreu die Furcht und du wirst sehen, Es glätten sich die Wogen. Zerstreuung. Zerstreuung. Zerstreuung.